Mein Haustier ist ein Hund. Er heißt Max. Max ist braun und hat kurze Beine. Er ist sehr freundlich und spielt gern. Jeden Tag gehe ich mit Max spazieren. Er liebt es, im Park zu rennen und mit anderen Hunden zu spielen. Max frisst gerne Fleisch und liebt seine Hundekekse. Abends schläft er in seinem Körbchen. Ich mag Max sehr, er ist mein bester Freund. Hast du auch ein Haustier? Schreib es in die Kommentare.